Soll ich dich doch nicht zum Zug bringen? Wenn du mit dem Koffer trägst, ja, sonst nicht. Was meinst du, wie froh ich bin, dass du endlich weg bist? Dummes Giffen. Genau. Nur komisch, dass Kopenhagen nicht halbmast geflaggt hat. Welche Mast? Du, wenn ich wiederkomme, dann spreche ich Dänisch. Wenn sich die Sprache so lange hält. Tschüss, mein Lieber. Tschüss, mein Lieber.